Liebe Klasse des Mozart-Instituts, hola y buenos días, heute mit Feminin. Salut, Gesundheit, der, die oder das, natürlich die Feminin. Warum? Die Endung heit ist typisch feminin die. Es gibt sehr viele feminine Wörter auf Deutsch. Und wenn wir Spanisch sprechen, ist es eine kleine Hilfe, da einige Wörter, die auf Spanisch feminin la sind, auch auf Deutsch die feminin. Aber leider gibt es keine universelle Regel und so müssen wir ein paar kleine Tricks lernen, welche Wörter feminin sind. Zum Beispiel alle Zahlen, die 1, die 2, die 3 etc. Dann die Baumarten, die Palme, la Palmera, die Eiche, el Roble etc. Und auch die Blumenarten, die Rose, la Rosa, die Sonnenblume, el Girasol etc. Achtung, das Wort Baum ist maskulin, der Baum, aber die Baumarten sind feminin. Und dann auch alle Obstarten, die Banane, die Orange, la Naranja etc. Achtung, Manzana, Apfel, ist maskulin, der Apfel. Nun gibt es eben viele Endungen wie heit, die feminin sind. Hier haben wir einige Endungen und ich möchte sie kurz vorstellen. Natürlich die Personen mit in am Ende sind feminin, die Lehrerin oder die Pianistin. Auch Tiere mit in am Ende, die Hündin zum Beispiel, la perra. Dann eine Endung ik. Das sind Wörter, die auch auf Spanisch feminin sind. Die Fabrik, la Fabrica zum Beispiel, die Logik, la Logica oder die Politik, la Politica sind feminin. Die Musik, la Musica, die Kritik, la Critica, die Informatik, la Informatica etc. Dann alle Wörter mit ität am Ende, wie zum Beispiel die Universität. Auch die sind auf Spanisch fast immer feminin, also la Universidad. Dieses ad am Ende ist feminin. Die Realität, la Realidad. Die Stabilität, la Estabilidad etc. Und auch die Wörter mit Ion am Ende, wie zum Beispiel die Information, auch auf Spanisch la Información, die Diskussion, la Diskussion, die Definition, la Definition oder die Situation, la Situation, die Region, la Región etc. Nun eine Endung, die nicht gleich ist wie auf Spanisch. Die Wörter, zum Beispiel die Garage mit AGE oder man sagt AGE oder AGE, je nach Wort die Spionage, aber die Plage, la Plaga oder die Lage, la Ubicación oder natürlich die Frage, la Pregunta. Dann Wörter mit IVE am Ende. IVE wie Lokomotive, la Locomotora. Oder die Perspektive. Oder die Alternative. Oder die Offensive. Dann Wörter mit heit oder keit. Heit wie zum Beispiel die Freiheit. Eben die Libertad. Haben wir auch ad am Ende. Gesundheit, das kennen wir eben, die Gesundheit, Salud oder die Schönheit, la belleza. Da gibt es noch viele wie Menschheit,
Humanidad oder Einheit, Unidad. Und eben Wörter mit Keit, wie zum Beispiel Freundlichkeit, Amabilidad oder Sauberkeit, Limpieza oder Schwierigkeit, Dificultad. Nun die Endungen also Wörter mit Endung Schaft. Da gibt es sehr viele. Wissenschaft, Ciencia, Leidenschaft, Passion, Wirtschaft, Economia oder Freundschaft, Amistad oder Landschaft, El Paisaje etc. Schaft gibt es viele und die letzte Endung gibt es sehr viele, wie die Zeitung, El Periódico oder die Werbung, Publicidad oder Propaganda, die Hoffnung, la Esperanza oder die Entwicklung, Desarrollo oder die Lösung, Solution, die Erklärung, Explikation etc. Gut, fassen wir zusammen. Es gibt sehr viele Wörter auf Deutsch, die feminin sind. Am besten aber lernen wir immer bei jedem neuen Wort die Artikel dazu, das grammatische Geschlecht. Hier aber ein paar Tricks. Alle Zahlen, Baumarten, Blumenarten, Obstarten und die Endungen wie in, ik, ität, ion, age oder age, ife, heit, keit, schaft und sind feminin. Wenn du noch weitere Wörter oder Beispiele mit feminin kennst oder auch Beispiele, die die Regeln von hier brechen, dann schreib sie doch in die Kommentare.